Mein Name ist David Töpel, ich bin 19 Jahre alt, komme aus Magdeburg und bin Kanu-Rennsportler. Ich bin das neueste Mitglied der Semper City Familie. Mein Name ist David Töpel, ich bin 19 Jahre alt, komme aus Magdeburg und bin 19 Jahre alt, komme aus Magdeburg und bin 19 Jahre alt, komme aus Magdeburg und bin 19 Jahre alt. Ich bin 19 Jahre alt, komme aus Magdeburg und bin 19 Jahre alt.